ehemaliges Sanitätsfahrzeug der Bundeswehr, gebaut 1990, in Dienst gewesen bis 1998, dann komplett überholt worden und ins Lager abgestellt. Und dann, als die Bundeswehr verkleinert wurde, 2009, wurde das Fahrzeug an mich verkauft. Und ich wollte daraus ein geländegängiges Wohnklo plus Kochgelegenheit bauen. Und ich denke, das ist mir ganz gut gelungen. Seit dieser Zeit fahren wir mit unserem Wohnmobil Unimog, genannt Ubelix, durch Europa. Genauso gut wie Tunesien haben wir mehrere Reisen unternommen, Island, Marokko. Tja, und jetzt zum Schluss haben wir das Fahrzeug dann verschifft und nach Namibia gebracht. Wir haben also jetzt ungefähr 70.000 Kilometer mit diesem Fahrzeug gefahren. Ich wollte einfach jetzt mal einen technischen Bericht darüber geben, was passiert alles so. Um es vorauszustellen schon mal, das Fahrzeug ist nie irgendwo liegen geblieben, dass wir nicht weiterkamen. Es waren immer nur Kleinigkeiten, die ohne weiteres mit Bordmittel behoben werden konnten. Im Großen und Ganzen ein sehr positives Fahrzeug, was vielen anderen überlegen ist, wendig, nicht zu hoch und sehr starker Motor. Also ich muss sagen, an für sich top. Und immer wenn ich das im Vergleich sehe, ja, ich habe mich richtig entschieden. Das war der richtige Unimog. Fangen wir mit unserer ersten Reise an. Grundsätzlich muss ich sagen, Ölwechsel und so weiter möchte ich gar nicht erst erwähnen. Der Motor braucht auf 1000 Kilometer ungefähr 0,1 Liter. Das heißt also auf 10.000 1 Liter Öl. Unsere erste Reise, die unternahmen wir dann nach Island. Und das war schon mal ganz interessant. Ich kam dann nach 900 Kilometer oben an der Fähre an und ich hatte Glück. Ich traf dort Jan, ebenfalls mit einem Unimog. Und das Erste, was er machte, er schaute dann unter meine Vorderachse und sagte, oh, keine Vorgelegenheitslüftung. Und ich, was ist das? Ich, keine Ahnung. Wozu braucht man eine Vorgelegenheitslüftung? Und er erklärte mir dann, dass man eben für längere Strecken eine Vorgelegenheitslüftung anbauen sollte, weil das Öl nämlich abwandert aus den Vorgelegen. Ich natürlich sofort hingegangen und mein Öl kontrolliert. Und was stelle ich fest? Es fehlte schon mal die Hälfte am linken und so 20-30% am rechten Vorgelege vorne. Hinten war alles noch okay. Das war also noch nicht feststellbar. Tja, da muss ich jetzt Öl kontrollieren immer. Wer also meint, die Dieselpest wäre so ein Dieselfahrer-Latein, nein, es gibt sie wirklich. Es sind so Mikroben, die sich im Diesel gemütlich machen und auf einmal bleibt das Fahrzeug dann stehen, weil irgendwas verstopft ist, nämlich die Dieselzufuhr. Es gibt auch ein Mittel gegen, aber das hatte ich damals noch nicht, weil ich noch nicht erkannt hatte, was es wirklich war. Ich wechselte dann diesen kleinen Vorfilter und wie man hier sehen kann, ist das so eine Gelee-artige Masse. Nachdem ich dann beim Tanken in Marokko diesen schönen schwefelhaltigen Diesel getankt habe, ein Jahr später war es vorbei. Jetzt musste ich immer noch anhalten, Filter wechseln, pumpen und entlüften. Und dann ging es wieder um einige 100 Kilometer oder 1000 Kilometer weiter, je nachdem wie der Motor Lust hatte. Die ersten 2.000, 3.000 Kilometer sollte man immer als Testfahrt ansehen. Dann kommen die Kinderkrankheiten so hervor und man muss sie dann beheben. Keilriemen hatte ich natürlich alle mit, alle genau passend, meinte ich. Denn als irgendwann der Drehzahlmesser ausfuhr und gleichzeitig auch noch die Kontrollleuchte für die Lichtmaschine anging, konnte ich mir schon denken, welches Problem da war. Aber dummerweise war ich auf einer schmalen Straße und ich konnte nicht direkt halten. Der Motor ging dann so auf 120 Grad, aber das machte unserem Motor nichts. Dann habe ich den Keilriemen gewechselt. Ist natürlich ganz hinten der gewesen. Die anderen mussten dann auch alle ab. Und als ich den Keilriemen jetzt aufsetze, stelle ich fest, er ist 20 mm zu lang, weil hier war eine andere Keilriemenscheibe montiert. Pech gehabt. Jetzt passte der Halter nicht, um die Lichtmaschine zu spannen. Ich hatte so eine popelige Rundfeile. Und mit ihr durfte ich dann das Langloch nachfeilen. Ich war nicht sehr amüsiert. Schaltet man bei einem Bundeswehr-Unimog den Allrad ein, dann gibt es einen sogenannten Druckaufschlag auf die Wartanlage. Das heißt, der Soldat könnte ja jetzt durch Wasser fahren
Und jetzt wird sofort dieser Luftdruck gegeben, 0,3 Bar, auf Getriebe, Vorgelege und so weiter. Und wenn man ihn wieder rausnimmt, dann riecht man dieses abdampfende Öl. Und man fährt ja nicht immer durch Wasser. Um zu unterbinden, dass bei Allradeinschaltung sofort die Wartanlage in Betrieb gesetzt wurde, habe ich einfach die Leitung gekappt, habe die Leitung nach außen gelegt und mit einem Hahn versehen. Und jetzt kann ich sie einschalten, wenn ich sie wirklich brauche. Denn man braucht sie erst, wenn das Wasser mehr als 60, 70 cm tief ist. Es waren also nur Kleinigkeiten in Island, die alle mit Bordmitteln behoben werden konnten. Zu Hause habe ich dann die Vorgelegenentlüftung angebaut und die nächsten Reisen gingen dann nach Tunesien. Bei meiner dritten Reise gab es dann plötzlich einen Ölfleck unter dem Motor. An der Ölfilterhalterung hatte sich eine kleine Pore geöffnet, kann man fast sagen. Und da tropfte so langsam das Öl raus. Das war nur ein halber Liter, vielleicht auf 2000 Kilometer. Aber es war notwendig, eine neue Halterung zu besorgen. Und wie man sieht, Mercedes hatte das Problem erkannt und diese Halterung schon verstärkt. Druckverlust beim Kompressor oder Luftpresser. Ja, das ist was Normales. Also bei mir brauchte er so 8 bis 10 Stunden, dann ist er auf 3 Bar wieder runter. Der normale LKW fährt mit 10 Bar. Unser LKW fährt mit ungefähr 18 Bar. Das heißt, unser Unimog. Darum ist die Anzeige hier auf 25 Bar. 18 Bar ist das Normale, was er füllt an Druck. Ich habe auf 15 Bar reduziert, weil ich habe keinen Anhänger. Da kommen wir gleich noch zu. 10 Liter zulässig für 19 Bar sind unsere Behälter. Wir haben 2 davon. Je mehr Behälter, umso mehr kann man natürlich speichern. Das wären hier 2 mal 10 Liter, sind 20 Liter und das mit 18 Bar sind 360 Liter. Normale LKWs haben einfach mehr Platz. Sie können ohne weiteres einen 36 Liter Kessel machen. 10 Bar haben sie die gleiche Menge wie wir mit unseren beiden. Die Bremsanlage arbeitet bei uns unter 10 Bar. Deshalb konnte ich auch reduzieren. Da der Unimog mit Anhänger fahren kann, benötigt er zum Beispiel bei jedem Bremsvorgang mehr Druckluft. Das heißt, das Litervolumen geht schneller weg. Deshalb hat man mehr Druck gesetzt. Wir fahren aber nicht mit Anhänger. Auf dem Weg nach Tunesien, kurz vor Genua, hatten wir auf einmal Luftdruckverlust. Es baute sich keiner mehr auf. Wir kontrollierten den Kompressor und stellten fest, an der Dichtung zischte es lustig heraus. Wir versuchten uns dann zu behelfen mit einer Dichtung, die wir selber schnitzten. Hierbei ist zu beachten, es sind 2 Dichtungen. Wenn man sie demontiert, hat man das Gefühl, es ist eine, aber es müssen 2 übereinanderliegende sein. Wir sind dann auch gut wieder nach Hause gekommen und dann bei der nächsten Probefahrt, dann knallte der Kompressor total fest. Kolbenfresser. Das Sinnvollste war, einen neuen zu kaufen. Das machte ich dann auch, denn ich wollte sicher fahren. Seit der Zeit haben wir auch keinerlei Probleme mehr damit. Ich denke, es ist ein Standschaden, der bei der Bundeswehr entstanden ist noch. Ich fahre gerne Gelände. Aber insgesamt muss man sagen, die Welt ist asphaltiert und so sind vielleicht nur 20% der Kilometerleistung wirklich Offroad oder Geländefahrt. Bei 70.000 Kilometer gab es nur einen Reifenschaden und den hatte ich selber verursacht, da ich ein kantiges Sandblech untergelegt habe, was verrutscht war und in die Seitenflanke eingriff und da diesen schäbigen Schaden verursachte. Naja, selbst schuld. Aber ansonsten kein Problem. Ich stehe vor meinem Obelix und betrachte die Landschaft. Ein leichtes Zischen ist zu hören. Ja, da muss man suchen. Dann stelle ich fest, es war ein Bremsschlauch durchgeschaut. Normalerweise ist der mit 8 Bar bedient. Er läuft vorne, von oben von der Bremsanlage, an den Drehpunkt. Denn dieser Drehpunkt ist notwendig. Dort laufen alle Schläuche und Kabel zusammen. Denn wenn das Fahrerhaus gekippt wird, muss das alles um diesen Drehpunkt geschehen. Sonst würde das ja abreißen. Na gut, das war wenig an Verlust. Ich konnte also noch bis zu Hause fahren, weil es war ganz minimal. Und dort die Angelegenheit dann durch einen neuen Schlauch ersetzen. Hier sieht man, wie eng das alles getaktet ist. Und wenn das nicht vernünftig gesetzt ist, dann schaut sich da schnell was durch. Ich habe dann da noch etwas Gummimatte eingebracht. Das half bis heute. Obelix sollte nach Südafrika verschifft werden. Vorher wurden sämtliche Öle gewechselt, das war normal.
alle Inspektionen durchgeführt und was mich störte, die Fensterscheiben waren total verkratzt, diese Kunststoff-Dinger. Neue kaufen, das würde nach kürzester Zeit wieder genauso sein. Also bin ich hingegangen und habe mir Verbundglas 6 mm machen lassen und habe das dann mit Sikaflex klar aufgeklebt. Hervorragend. Ich kann euch nur sagen, so sieht das heute immer noch aus, nachdem ich jetzt 40.000, 50.000 Kilometer in Afrika durch die stacheligsten Ecken gefahren bin. Die Kumpel haben da solche Fenster und er ist nur bei einer Tour mitgefahren. Der normale Unimog hat 12 Volt. Bundeswehrfahrzeuge haben alle 24 Volt. Haben diesen NATO-Block und der ist auch sehr gut, nur recht teuer, wenn man die Originalen kauft. Da ich im südlichen Afrika nicht mit großer Kälte rechnen musste, habe ich umgestellt auf normale Batterien, die ich auch dort jederzeit bekam. Es sind auch die gleichen, die ich in meinem Aufbau hatte. Also ich wollte dann nicht so irgendwo speziell Batterien haben und ich muss sagen, ich komme da prima mit klar. Solar werden sie gespeist von 2 Platten, die ich oben drauf habe, A100 Watt. Und es funktioniert sehr gut alles und ist preiswert. Unseren Obelix haben wir verschifft von Antwerpen nach Port Elizabeth in Südafrika. Dann haben wir einige schöne Reisen in Südafrika unternommen und sind dann rüber nach Namibia, wo wir unser Fahrzeug zum ersten Mal dann parkten, um zurück nach Deutschland zu kehren. Dann haben wir weitere Reisen unternommen nach Botswana, Simbabwe und hoch nach Sambia und alles wieder zurück nach Namibia. Namibia gefällt uns. Nette Menschen, freundlich, sicher, sauber und jede Menge Geländestrecken, die man dort fahren kann und natürlich sehr viele Tiere, die man dort sehen kann. Nicht nur in den Nationalparks. Man muss sich da entsprechend orientieren. Hin und wieder steht dann wie hier der graue Riese auf einmal hinter dem Unimog. War unser Fehler, wir waren direkt neben seinem Wasserloch. Naja, es war auf jeden Fall eine super Reise. Und alles ohne jegliche Probleme. Keine Reifenprobleme, keine technischen Probleme. Dann war ich mit meiner Enkelin Mathilda unterwegs. Und da hatten wir dann plötzlich in Upovo ein zischendes Geräusch. Der Luftdruck fiel rapide. Da war uns auch tatsächlich hinten die Leitung direkt abgebrochen. Wie reparieren? Mathilda hatte Gott sei Dank 3 Centstücke mit. Und die haben uns gerettet. Die Leitung haben wir abgebaut und die 3 Centstücke in die Überwurfmutter. Funktioniert bis heute. Die Kinderkrankheiten waren einfach weg vom Fahrzeug. Und jetzt hatten wir 20.000 Kilometer ohne Reifenschaden, ohne alles. Hier war wieder etwas notwendig zu machen, denn es bildete sich eine kleine Öllache im Felgenhorn. Das Öl tropfte am Vorgelege heraus. Und zwar nur, wenn das Fahrzeug stand. Solange wir fuhren, war kein Problem. Der Dichtring war undicht und auf der Abstandsscheibe war er eingelaufen. Wir haben dann einen neuen Dichtring aus Deutschland besorgt und ich hatte mir Gedanken gemacht, wie bekommt man dieses Teil überhaupt montiert. Deshalb habe ich dazu ein spezielles Montagewerkzeug mir hergestellt. Das habe ich mitgenommen und so war es jetzt möglich, praktisch feldmäßig, wie ich sowas nenne, diese Dinge zu ersetzen. Wir gaben es aber dann in eine Werkstatt in Windhoek. Dort hatten wir einen guten Kontakt zu dem deutschen Betreiber und die Werkstatt kann ich nur empfehlen. Ich habe keinen normalen Dichtring dort wieder eingebaut. Es gibt heutzutage sogenannten Kassettendichtringe. Da steht der Innenring und der Außenring und die Dichtung oder das Dichten erfolgt im Ring selber. Also genauer könnt ihr das bei mir nachlesen auf meiner Webseite. Also auf jeden Fall, das Teil wurde eingebaut und es ist dicht und funktioniert. Bei einer gründlichen Inspektion des Fahrzeugs stellte ich dann fest, am Halter vorne zum Kompressor fehlten die 2 Halteschrauben. 10 mm Schrauben, die hatte ich mal vor 20.000 Kilometern montiert. Weg. Wurden ersetzt. Dann habe ich weitergeschaut und was fanden wir dann? Es tropfte manchmal so etwas aus dem Tank. Ich dachte, das kam aus dem Überlauf oder sonst. Aber nein, es war unter dem
Halteband durchgescheuert. Wir mussten dort ein ganzes Blech draufsetzen. Naja, gut, dass es hier erkannt wurde. Die Reifen, die sind für viele ein Problem, besonders für die LKWs über 10 Tonnen. Die haben sehr oft Reifenpannen. Wenn wir mit ihnen reden, wundern wir uns nur. Denn wir haben bis heute kein Problem gehabt, nicht einmal einen Plattfuß in Namibia. Wir fahren alles mit 2,5 Bar. Aber wenn wir unsere Reifen anschauen, stellen wir natürlich fest, sie haben auch gelitten. Denn wir fahren richtig im Gelände. Und die Pässe sind manchmal recht felsig, kantig. Da muss man einfach versuchen, gut zu lenken und nicht irgendwo anzuschrappen. Ich war bisher immer die Michelin gefahren. Vor allen Dingen der Sahara ist sehr hervorragend, mit wenig Druck zu fahren. In Namibia musste ich wechseln und ich konnte keinen Michelin bekommen, sondern habe dann den Continental genommen. Ich stellte fest, dass der Continental auf Straße viel leiser läuft und das Drehen des Rades im Stand ist viel einfacher, weil der Aufstand ist geringer. Aber ich habe das Gefühl, als würde der Verschleiß an der Gummimischung größer sein. Das hatte ich bei Michelin nicht so schnell. Tja, wie sieht er aus? Nach 5 Jahren Namibia, Südafrika und so weiter hat er natürlich seine Kratzer mitbekommen. Denn die Natur dort wehrt sich überall mit Stacheln dagegen, gefressen zu werden. Und zu Recht. Und so sieht unser Auto auch aus, denn wir sind viel Buschland gefahren. Aber im Endeffekt, so sieht eben ein Fahrzeug aus, was etwas erlebt hat. Wenn es neuwertig wäre, das ist nicht mein Ding. Wir haben auf jeden Fall klare Scheiben. Da bin ich stolz drauf. Das funktioniert immer noch. Und wir fahren gerne. Es macht immer wieder Spaß, dorthin zu reisen. Wir würden uns freuen, wenn es euch gefallen hat und informativ war, wenn ihr uns einen kleinen Daumen hoch gebt. Bis dann.